Einen wunderschönen guten Abend, wie geht's euch? Einige sagen gut, wir haben auch einige Woo-Girls dazwischen. Das ist ganz hervorragend. Ich freue mich hier zu sein, mir geht's auch sehr gut. Ich möchte die Gelegenheit nutzen, dass man hier ein bisschen mehr Zeit hat, um mehrere Texte vorzustellen. 87 Stück insgesamt. Aber ich fange mal mit den ersten drei an. Ich habe einen Text dabei über ein Phänomen, das mir aufgefallen ist, an dem ich lange herumgerätselt habe, was das überhaupt soll. Es handelt sich um ein Präfix, das sich meinem Verständnis komplett entzieht, nämlich das Präfix G. So heißt auch der Text. Die Sache mit dem G. Krass, ich habe Präfix gesagt und alle so, oh Scheiße, ich glaube, das hat was mit Grammatik zu tun. Keiner mehr Bock. Gut. Von da an können wir loslegen. Es gibt da eine Sache, die ich nicht verstehe, wohin ich auch gehe. Ich treffe auf das G. Das G als Vorsilbe gesetzt ändert völlig jeden Text. Jedes Wort wird ganz verdreht, wenn davor das G besteht. Drum seht, was man erreicht, wenn man es einfach streicht. Was du anhast, wäre Wand. Als wärest du vom Himmel, Sand. Ohne G schrieb ich hier einfach Dichte. Vom Gestern bliebe nur ein Stern. Entschuldigung, ich bin selber kurz ins Schwärmen geraten. Und ein Rn von meinem Gern. Das bliebe eine ziemlich kurze Schichte. Deine Locken wären Welt. Ich leigte alles das, was fällt. Und schuldig wären die, die standen. Die ganze Welt wäre voller Fahren. Wesen wären die, die waren. Plötzlich schwirren mir die Danken. Die Chefs bezahlten uns ein Halt. Hooligans stünden auf Wald. Gangschaltungen gäbe es an Trieben. Die Wahrheit bliebe niemals heim. Und auch du wärst endlich mein. Die Sonne selbst hätte uns schienen. Kein Ärger, weil mir nie was lang. Vor der Kutsche wär ein Spann. Soldaten sehe man mit Wehren. Moses käme mit 10 Boten. Sitte wäre, was wir flogen. Frauen könnten sogar Bären. Fehler würden dadurch Macht. Du hast nur noch, was du sonst hast. Der Himmel strahlte uns voll Stirnen. Fairness wäre das neue Recht. Am Unterleib wäre das schlecht. Und schön wäre sogar Ilsenkirchen. Dankeschön.